Die Heuchelei ist eine Brut, die Belial gehettet, wer sich in ihre Larve stecket, der trägt des Teufels Liebe rein. Wie lassen sich den Christen dergleichen auch gelüsten? Gott sei's geklagt, die Redlichkeit ist teuer, manch teuflisch ungeheuer. Sieht wie ein Engel aus, man kehrt den Wolf hinein, den Schafspelz kehrt man raus. Wie könnte es Ärger sein? Verleumden, schmähen und richten, verdammen und vernichten ist überall gemein. So geht es dort, so geht es hier. Der liebe Gott, der liebe Gott, behüte mich dafür. Der liebe Gott, behüte mich dafür. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!